Servus bei die Fassl Divers. Oabitale Watschn für alle. Ich wünsch euch viel Spaß. Mir haben unser Gaudi gehabt. Warum nennst du deine Stalwart Christine? Christine, wer hat das grad gesagt? Kristen. Hellpod launch initiated. Du? Na, da die mei Stalwart irgendwas mit S nennen. Sophie oder so. Susi. Das ist Susi. Susi macht jetzt ordentlich Löcher. Vertrauen Sie mir, ich weiß, was ich tue. Wo ist der Triggerpunkt? Ach, das ist also dieser Trigger. Und das ist also das, was man ein Gewehr nennt. So, Susi hat ein Telefon, auch ich habe ihre Nummer schon. Die Rosi. Das war die Rosi, ja, aber hätte ja lang warten müssen, bis da irgendwas. Auch ich hab ihre Nummer schon. 132. Die ganze Nacht und draußen im Hotel d'Amour. Langweilen sich die Damen nur. Requesting advanced weaponry! Have a taste of democracy! Bio Titan. Mag's empty! Ja, über mir. Ja, den hab ich mal lieber weg. Mein Geschütz hat ihn schon unter Feuer genommen. Ich glaub, der ist hier. Calling down a sentry! Have a taste of democracy! Also den Aufgang hier hab ich. Offensichtlich. Das ist schön knusprig. Requesting fortifications! Tunnel breach! Requesting air support. How'd you like to taste of freedom? Fuchsi, wenn du in die Richtung schießt, dann kann ich dir den Arsch aufhalten. Hier hinten. Kannst mir den Arsch aufreißen? Aufhalten, aufdecken. Aufhalten, oh. Ich halte dir den Arsch offen. Lecker. Hast du den Arsch offen, Mann? Ich halte ihn dir auf. Ich schwör. Ich hab mich so hingestellt, dass ich grad irgendwelches Gemüse im Gesicht hab, wenn ich ziel. Ganz toll. Gut. Kannst dem Zeiler seinen Arsch offen halten. Das ist eher ein Zuhälter. Ist irgendwie nicht dasselbe. Hinter mir ist Bugtunnel-Durchbruch. Du bist doch grad am Arsch der Welt, weißt? Ja, zieh dich einfach mal ein bissel zurück. Irgendwie kommt jetzt von hier hinten nix mehr. Ja. How'd you like the taste of freedom? Hey. Was war das denn jetzt gerade? Noch ein Bugtunnel, da stehst du nicht gut, Zeller. Wieso? Weil der Deswegen. Hast du den jetzt gerade ernsthaft erschossen? Nö, war Versehen. Ohne Verlust durchkommen können. Das war mir mit dem Napalm bloß ein Versehen. Ja. Voll das Versehen. Dinge passieren. Ja. Ich seh überhaupt nix. Auch nicht. Das ist schon wieder ein Bugtunnel-Durchbruch. Ja, was meinst du, wo die herkommen? Ja. Oh, das ist dicker. Freedom forever! Calling down fortifications! Bug tunnel breach! Einen Bug müssen wir noch töten. Freedom will spread yet further. Extract when ready. Heavy, northwest, 50 meters. Fire Titan. Hat se hinter sich. Calling down a sentry. For liberty. Ja, lande halt einmal für die Freiheit. Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Was war das denn? Der Zeiler hat da net reinghaut, ne? Ja. Gut. Gut, der Muxi auch nicht drauf. Der Muxi war schon im Schatten. Weißt du, ich wollte jetzt gerade sagen, so, ich glaub, wir tun jetzt einfach noch mal alle auf Muxi anlegen und da schießen, aber der Muxi war der Erste, der im Schatten war. Ja, ja, ich bin ja net bleed, ich kenn eich die Affen schon, also so is net. Solchen Kameraden kannst den Krieg gewinnen, hey. Was denn, hat doch gut funktioniert. Der schaut doch noch gut aus, der Arm. Ja. Ja, ja, nachdem ich mir eine Spritze reingedübelt hab. Zum Glück tragen wir alle Rüstungen. Des war's. Wieder erfolgreich e paar Watschen verteilt. Wenn's en Spaß gehabt habt, dann gern den Kanal abonnieren und s Gleckerl net vergessen, ne? Servus, macht's es gut und en stressfreien Tag wünschen wir eich.